drin, wenn der andere auch so lang Wenn der andere schmeckt. Das ist eben Marina Barrage. Das ist diese große Sperre, die hier das ganze Becken, also die lässt Wasser raus, aber kein Wasser rein. Und dadurch wandelt sich das ganze Becken jetzt in Süßwasser. Das ist dann ein großes